Hallo zusammen! Hallo. Wieder ein neues Video von. Ja, der Kill ist kurz weg gewesen, er schnell das Video abladen. Nein, upload. Hey, ich sag nichts mehr. Uploaden. Uploaden, ja, uploaden, genau. Weil er hat gedacht, er ist ein Schweizer, aber ist es gleich nicht. Wir spielen auf Dome mit P90. Team Deathmatch. Wir sind das hier am Verschönern. Ich sagte Wir nicht gehen rein. Verschlimmerung, ich sagte Verschönerung. Hallo. Was ist das? Der Sieg ist doch krank. Wie der redet. Ey, gehen nicht mehr da in die Mitte rein, es ist ja recht stinkig drin. Also unser Motto ist Natürlich. immer, Wer ist auf Motto dieser ist Welt schon immer- nicht recht stinkt? Also unser Motto ist immer recht stinkig und schon wieder ein Päckchen, oder? Hat schon wieder ein Stürmli, ja, ist also ganz geil. Ey Mann, das ist ein Hacker, ey. Hacker, Hacker. Ja, aber PS ist ja normal. Incoming. Hast du das schon her? Beim Fieber überhitzt. Ich nehme ihn runter. Ah nein, ich nehme nicht. Doch, ich nehme ihn runter. Er ist dumm. Du hast das Lied ändern, du Scheiß. Geil, immer der iPod. Scheiß Apple-Produkt, sag ich nur. Ich mache immer noch Muskelkater, ich mag nicht mehr. Vor meine Arme eingeübt. Ja, ich Ja, und Theorie lieg am Boden, im ey. Fitness gewesen, hä? Er hat nicht mehr weh. Weißt du, so etwas, wir haben ja schon ein bisschen gesünder leben, oder? Sünderleben, ist gut. Kann ich sagen, ich bin abgegangen auf dem Laufband, das habt ihr noch nie gesehen. Er nachher kommt, machen Peace. Ich so, ha, jetzt ist ja aber in der Stimmung, du. Explosive. Ja, hey, Camper! Nur eine Giraffe drin! Enemy. Jetzt schreiben sie mir noch, ich glaub's nicht. Enemy care package incoming. Jetzt eben mit der, was ist es? Nein. Striker denn, ja? Nein, sie campen ja nicht! Nein, Jetzt sie doch campen! Sie campen ja nicht einmal, nein! Jetzt Campen sie. Hast du ihn? Lachen nur, weil sie campen nicht. Darf man nicht mehr lachen, oder was? Gell, sie würden auch Ja. nur ein 2er KD erreichen, aber sie sind schlecht für das. Theorie mit hure geilen Werklehrer. Er liebt ihn voll. Hör auf. Gell, Jori, warum hast du ihn nicht gern? Sag's. Wer der grösste Hure Scheiss geworden ist, hat Ja, mir komm, erzähl Geschichtli, komm. Ja, also ich bin am Was ist Ding passiert? gewesen. Wir haben Metallwerke bei dem Huren Missgeburt, oder? Und er hat wirklich etwas gegen mich, er hat gefragt, was ich für eine Landskraft bin. Enemy SAM detected. Ich so, ja, Schweizer, oder? Ja, wieso eigentlich? Also, ja, einfach. Und in der Schweiz gibt es das eigentlich nicht. Ja, das geht schon, weil ich hoffe, das Metallstück reingehämmert, so wie ein Double, oder? Ich bin so aggressiv gewesen und ich habe richtig gefreut gehabt, dass wir jetzt halt, also schon Dienstag Nachmittag ist. Und ich jetzt ein bisschen aus habe. Und na, ich auf der Stufe geschlagen, oder? Ja, es hat geklebt wie nichts. Die anderen haben schon geschaut, haben Angst gehabt, richtig? Ja, ich hab am Angst bekommen. UAV spotted. Ich habe schon mit einem müssen anfangen. Da habe ich das zweite versaut, oder? Da ich so, ja, da fange ich halt mal an mit Zuschnitt, oder? Neben das dritte habe ich so verhämmert, weil ich ausgerastet bin. Das ist nicht mehr normal gewesen, wie das ausgesehen hat. Dann hat er gesagt, ja, noch einmal. Ich so, was? Ich hab mich Ich hab keine umgebrungen. Enemy UAV. Komm mal Und grad. dann? Na, eben. Ding, so, habe ich noch einmal angefangen. Bin zusammengerissen, oder? Hat er gesagt, ja, wenn du auch bis im Januar den Scheissdreck machst. Irgendwann lernst du schon, ich so, ja komm. Incoming. Sind wir noch dran? Delta Team, enemy Ja. Glaubst mir, ich bring den Konkurs der Lehrer. Ich mach die ganze Zeit, und ich jetzt nur noch Fehler machen, extra. Letztes Mal eine freche Schnurre gehabt. Ich bringe es zum Konkurs und er sagt, das Metall ist nicht billig. Ich so, ja, easy, mach mal. Bringen wir erst die Lehrer zum Konkurs, oder? Ja, Böttli, Lehrer, eins jeder hat musst, nichts, die sind arm. eins musst du selber zahlen, sicher, ey. Ja, wenn er so weit kommt, also, dann schlage ich nicht etwa ab. Meinst du, ich zahle etwas für die Schule, das Metall? Das wäre voll behindert. Ja, der zwingt dich ja schon. Ja. Kann er mich abschlagen, wenn er will. Gell, ich Dann könnte auch. sie mich abschlagen, ich würde nichts zahlen. Dann Bein, also ich kein roter Rapp, ich würde mit Ähnchen noch in die Grinde reinschiessen, dann würde ich. Hey, schau, dass sie da, ich bin's. Ja, hure gut. 13:14. Du bist ganz ein schöner Sein. Schöne miteinander. Ciao zusammen, das hast du mal gesehen. Bitte liken und abonnieren und an den Kollegen weiter sagen, ciao.